is impressive that you managed to survive this long. I am amazed at how quickly you adapt. Und somit grüß dich zurück zu Generation Zero. Wie du siehst, wir sind hier herunten in der Fluchtburg. Wir müssen uns den Weg hier rein erst freischalten, indem wir die Materialien für die Fluchtburg besorgen, um diese zu befestigen. Jetzt zeige ich dir wieder allen Widrigkeiten. Hä? Ach so. Warte mal, was war denn da? Vertraue niemals jemandem. Jetzt muss ich selber erst schauen. Nicht allein die Fluchtburg, vertraue niemandem. Das ist doch gar nicht gezeichnet. Egal. Ja, wurscht. Jetzt mal scheißegal. Wir werden uns nun die 3 Materialien besorgen. Ich versuche natürlich schleichenderweise, was bei mir sicher wieder schief gehen wird. Allerdings bevorzuge ich heute den Kampf. Genau, das wird ein ziemlicher Krampf werden. Kurzen Augenblick. Mal kurz in die Einstellungen. Audio. Ich glaube, das ist schon bei Weitem besser. Ansonsten schreit das immer so, weißt. Die ersten Materialien müssten dort hinten an einem LKW sein. Genau. Das zweite oder das erste oder eines der 3 da hinten bei einem LKW. Dann da und oberhalb in einer Scheune. Wir werden uns das jetzt einfach eins nach dem anderen holen. Genau. Wie du siehst, wir haben ja schon relativ prominente Gäste. Von Harvestern über Tanks, über Hunter ist alles da und vorhanden. In der letzten Aufnahme war hier noch ein Rivale unterwegs. Genau. Ich glaube, den werden wir gleich mitschlucken. Ja, wenn man das so formulieren darf. Schluck-du-Luder könnte man glatt zu unserem Charakter sagen. Was der schon Kugeln geschluckt hat, das ist ja nicht mehr schön. Und zwar, wir werden heute einen kleinen Probelauf machen. Ich habe da gibt es ja dieses letzte Waffen-Update, da sind ja diese komischen Lafetten dabei. Schau her, diese hier. Ich habe jetzt insgesamt 25 Stück produziert. Und die werden wir, wenn es uns gelingt, aufstellen. Im Krampf, ich meine, die halten eh nicht viel aus, es ist halt ein lustiges Gimmick, mehr auch nicht, aber wir werden es halt einfach mal probieren. Und genau da hinten in dieser Scheune sind dann die letzten Materialien, die wir brauchen. Es wird aber vorerst ein lustiger Krampf werden, wenn wir uns hier mit allen auseinandersetzen. Genau, die Gefahr aus Sorken ist da hinten irgendwo, den könnten wir uns, jetzt ist der Durten. Na, ich glaube, wenn wir laut genug sind, dann kommt er zu uns. Genau. Also, wir haben jetzt da 2 Tanks. Da hinten war ein Harvester. Unser Rivale ist da hinten irgendwo. Also, das kann recht heiter werden. Wie du vielleicht in den letzten Aufnahmen gesehen hast, sind ja die Tanks etwaig agiler geworden. Du Scheiße, das sind 3 Tanks. Da ist der 3. Da hinten ist die Gefahr aus Sorken.
Den könnten wir uns heute oder demnächst auch mal schnappen. 1, 2, 3. Ich bin mir aber nicht mehr sicher. Ich glaube, den Reaper Tank... Den Reaper, den schaltest du ja im Endeffekt ja nur dann frei, wenn du Himfiel fertig gespült hast, oder? Ja, müssen wir noch und dann mal schauen. Weiß ich nicht mehr. Also es ist nur die Prototypenklasse, aber ich finde die an und für sich sehr beeindruckend gemacht für dieses Spiel. Na gut, zum Reaper oder zu einem FNX oder Apokalypse kommen uns nicht zu, wie was eh klar ist. Brauchen wir gar nicht reden. Aber trotzdem. Au! Kruzifix, du! Hundi, du! Schürches! Och hälsade nyinflyttade till Mullvadsstaden. Detta är Veronica. Vi kommer dela rum, så låt oss vara kompisar. Hur många är ni? Jag heter Kalle och jag vet inte. Just nu letar jag efter överlevande från en sammandrabbning vid mitt förra läger, men ja, det ser inte lovande ut. Jag beklagar. Jag har också förlorat många. Om du hittar dina vänner så finns det gott om plats för dem här, okej? Genau. Also, jetzt wird über Freunde und Nachkommen geredet, gell? Kurzen Augenblick. Ich muss da diesen Spuckschutz vom Mikro ein bisschen aufverdauern. Weil das Herz nämlich hat deppert, aber eine verfeichte Aufsprache habe. Ich überlege gerade. Kampf oder wollen wir uns einscheißen? Ich glaube, wir werden uns gleich einscheißen. Oh, das können wir beides mitnehmen. Ich glaube, davor haben wir jetzt mittlerweile schon genug. So, wir werden uns das jetzt einmal zunutze machen. ...25. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, machen wir gleich mal ganze Schnorzen da oben. Ob es was bringt, werden wir dann gleich sehen. Jetzt hast du mitspielen. Naja. Hat sie nicht viel gebraucht. Ich meine, ein paar Hunde kannst du damit in die ewigen Jagdgründe schicken, aber als Beute, gell? Müssen wir uns doch gleich richtig verstehen. Ja, da haben wir uns was angefangen,
Das war die Saga vom Versager. Was? Kruzifix? Warte mal kurz. Ja, sicher. Also eins muss man den Kreaturen, Monstern, Viechern lassen. Sie haben eine Koeffizienz im... Wie sagt man so schön? Im Zielwasser trinken, genau. Ja, Zielwasser haben sie getrunken. Ich finde es einfach nur lässig, wie agil das die momentan sind. Hoppala. Unser kleiner Schabracken wieder durch Sonne, Mond und Sterne geschossen. Welch kläglichen Unrat sie hier verbreiten. Ja, genau. Danke, Spiel. Okay, die Lafetten da, die Militärdingsbums, die kannst du gegen Hunde gut einsetzen. Also gegen die kleinen Ziele. Es ist angenehmer, wenn es mal ein bisschen leiser ist. Also die letzten Episoden, die haben wir die Ohrmuscheln beleidigt. Dankeschön, du Arsch mit Ohren. Nennt man das dann einen Arsch ab? Einen Ohrenarsch? Weiß ich nicht, keine Ahnung. Einen Ohrenarsch. Aha! Das wird lustig, das soll alles abfluten. Zukünftig hat das Potenzial. Wo ist jetzt der Raketendolly? Mal machen wir die. Oh. Und das habe ich gemeint mit agiler. Also sie sind schon sehr gut unterwegs, die Burschen. Wenn die Entwickler das jetzt noch in die Richtung mit die Harvester auch noch bringen, dann bin ich dabei. Ah, scheiße. Ich hab glaubt, dass der eine Tank den anderen ein bisschen verletzt, was? Komm. So. Dirndl, jetzt laut noch, hä? Wie wär's? Du geile Sumpftulpen, du. Ich darf mein Dirndl beleidigen, wie ich will. Boah.
Ja, gutes Waffe. Gutes Waffe. Hätte ich mir nicht gedacht. Das ist aber schon goldene. Es macht so richtig Laune. Ah, da, genau mit dem Gas wieder in Konfrontation gekommen. Ja, und wie du merkst, sie haben auch eine neue Bewaffnung erhalten. Die ist nicht so schlecht, sag ich mal. Na Junge. Was ist mit du, hä? Was ist mit du? Hörst du, Alter, was soll's sein? Ich bin gerade umgefallen. Dauert jetzt 10 Minuten länger, weil wir nur mal die Vollmantel haben. Aber es geht eh so. Boah. Hörst du, Alter, da schaut's aus wie ein Schlachtfeld. Hörst du, Alter, das ist eins. Ja, weißt du was? Da wir eh gerade dabei sind. Ja, gutes Stück Technik. Sag einmal, warum ich meine ganzen Waffen hinter kreuz und quer verlegt, weißt? 1, 2, 5, 7, 8. Naja. So, wo ist die Gefahr aus Sorgen? Warte mal kurz. Lock man gleich mal her. Na, schalt um, Dirndl. Fünf. 4. Trotzdem geil. Achso, das ist der Tank, was dort umgelaufen ist. Na gut. Dann klopfen wir gleich mal an, bereiten ihm gleich mal Kopfweh. 6. Da ist noch einer. Na gut, dann schicke ich eure Ärsche in den Prototypenhimmel, gell? Und dann gehen wir looten. Mein Arsch wird kräftig bluten, heute werden wir noch looten. So. Jetzt machen wir den Scheiß so her und Gacha.
Danke. Mein kleiner Mäusepopel. So. Drei, bitte einmal aufheilen. Dankeschön. Heil dich einmal auf, dann geilst du mich ganz schön auf. Genau. Aha, der lässt noch Wauzis los, na gut. Ich glaube, da hat es eine Rakete gesehen vor ihm, aber dem war nicht so anscheinend. Dankeschön, Meister. Dann heilen wir uns einmal. So. Wo ist er jetzt? Uffi! Gut, können wir mal looten. Das haben wir uns jetzt redlichst verdient. Braucht man das? Aber weißt du was, wir könnten doch eigentlich, wenn wir das ehrlich sind, die Panzerplatten dazu gibt es dann später eh mehr. Jetzt gehen wir mal looten. Genau. War eigentlich ein recht interessantes Gefechtle. So. Wohl eigentlich kein... Ui, na, 5 mm Muni oder Waffen habe ich gar keine mehr. So, jetzt schauen wir mal, was du dabei hast. Ich hoffe, was Schönes. Ja, könnte man brauchen, könnte man auch brauchen. Und ein bisschen an Gummi. Dass wir für unsere kleine Maus, unseren Charakter, ein paar Kondome zusammenschnüren können. Genau. Weil irgendwie muss ja die schwedische Bevölkerung oder die schwedische Gesellschaft ja wieder aufbauen. Nein. Aber eigentlich... Warte mal. Braucht man nicht. Das braucht man. Das können wir mitnehmen. Das können wir mitnehmen. Die haben wir schon. Ja, die Hundis sind eigentlich nur wegen denen interessant und wegen den kleinen EMP-Zellen. Genau. Kurz und schmerzlos erklärt. Na, die Brandbeschleuniger. Ich habe so viel davon, dass ich ihn verkaufen könnte, hätte dieses Spiel einen Händler. Hätte Fahrradkette, davon habe ich was, davon habe ich gar nichts. Davon kann man nicht mehr was kaufen. Mhm.
Man merkt im unteren Levelbereich angesetzt die ganze Show da. Nehmen wir mit für unsere Experimentelle. So. Wird aber dann später lustig in Himfjell. Wenn wir uns dann mit den großen Maschinen herumärgern. Und ich rede hier von Apokalypse-Klasse. Ein Reaper-Fight werden wir vielleicht machen. Schauen wir mal, wie ich lustig bin. Nur, was ich noch nicht ganz verstanden habe, haben die Entwickler jetzt durch diesen Levelbaum, also die Level-Obergrenze weg, haben die jetzt da die KI. Na, normalerweise müsste sich ja die KI durch den Levelbaum, durch den offenen auf Level 100, müsste sich ja die auch anpassen, oder? Oder habe ich da wieder was überhört? Das Überhören ist immer die Sache bei mir. So, ich glaube, wir sind alles durchgegangen. Ja, Mizi, brauchst nicht gleich schnaufen, wir sind eh gleich fertig. Auch diese Gesellschaft muss sich reproduzieren. So, jetzt haben wir die Panzerplatten. Wir haben das Holz. Wenn das FNIX ist, greife ich an. Aber ich glaube, das ist nur Militärklasse. So, sieht das überhaupt aus, hä? Wie viel Panzerbrechende haben wir denn? Boah! Also die hat gesessen, ja. Die war ganz und gar furchterregend. Also, wow. Ja, ja. Pudeln sie ja nicht auf. Haha, was tust du jetzt? Boah. Du bist ja ein animalischer Ninja, du, hä? Nehmen wir mit. Ach, immer dieses Kleingetier überall. Muss man mit den Zecken zum Tierarzt oder zum Schlosser? Das ist jetzt eine gute Frage. Mürbacker oder Arschbacker? Na gut. Die Witze werden immer schlechter. Ich glaube, der ahnt, dass wir da sind.
So kann man natürlich Gegner auch platzieren, ja. Hat was. Bitte einmal die Seile. Die Vogeldunst nehmen wir mit. Perfekt. So. Nein. Bevor wir das aber machen, werde ich unseren Charakter nochmal ausrüsten. Mit allem, was er so braucht. Diese Fluchtfurchen verteidigen. Und zwar, das ist im Prinzip nur Wellen abarbeiten. Aber ich möchte uns doch etwaig ein bisschen mehr Material oder beziehungsweise Munition etc. ran schaffen. Und das werden wir dann privat außerhalb machen von den Scheiß. Genau. Und zwar, es gibt eine Stelle mit ziemlich guten Spawn, oder beziehungsweise ziemlich guten Dingen. Nämlich hier am Flughafen und dann in Richtung Süden. Durch diesen Graben, den sie da gebaut haben, die schwedische Armee. Ich glaube ja, und zwar, schau, ich kann da jetzt sagen auf die Schnelle, und zwar, ich spreche von diesem Stück Graben hier. Du gehst da oben durch den Wald, da ist ein Tank und ein Stück vom Zaun, was kaputt ist. Dann gehst du da durch raus, dann kannst du dich da durch diesen Graben bewegen und der geht bis hier herunter. Ungefähr da in dieses kleine Waldstück. Und den Graben, den fahren wir halt immer wieder an, weil wir nämlich Adrenalinspritzen und den ganzen Scheiß halt kriegen, was man halt so braucht, ne? Du kennst die aus. Und wenn du die nicht auskennst, kann ich auch nichts dafür. Weil das sagst du ja. Da ist nix. Auch gut zu wissen. Okay. Wie gesagt, in der nächsten Episode werden wir dann diese Fluchtburg-Dingensbums aufbauen. Genau. Also wirklich, das werden wir dann wirklich machen. Dann werden wir da diese Wellen abarbeiten. Und danach werden wir dieser Geschichte weiterfolgen. Was gibt's da Schierches? Zerstöre 10 Maschinen der Prototypenklasse. Das hätten wir jetzt schon gekriegt. Zerstöre 10 Maschinen der Apokalypse-Klasse. Dafür hast du 14 Stunden Zeit. 10 Maschinen der Apokalypse-Klasse dauert schon seine 14 Stunden. Also dann, ich wünsche dir was. Bis zum nächsten Mal und Baba dabei.